لعب اوبشنز لادون هيك اسمه، بس ابراهيم بدي اعمل له مهمه بركي اذا يعني نعمله، لانه شاري باتل باس فحرام يروح هيك يعني تسمي تي باكس. ام كاركري لا مزح. اوكي هلا رح نقرب له الباتل باس. شوف اليوم بالايدل شوف. اوكي بتوقع الستاورز شلون ما بتوقع. اوكي هلا رح نبلش ونحاول نجيب كلات منيحة ويلا مشاهدة ممتعة مع احمد. ممكن بقى ما تطلع بالتلفزيون. ايه انت عم تطلع. ايه خلص حاجة بقى تطلع. يلا عمل لايك وطلع. يلا لا مزح تفرج وانبسط وكل شيء. خلص انت اذا عجبك الفيديو حط لايك، ما عجبك خلص اطلع عادي ممكن تشوفه. مو انا اللي بقرر، انتوا بتحسن انتوا شو ما بدكم بتساووا عادي. انه يعني اذا بتحبون يعني اذا بتحبون حطوا لنا لايك وشير وسبسكرايب ونشوف المقطع هيك. ويعني اوكي ايش كاتيتي لادون يا ايزي دي كم. بدي اخذ اسولت اول شيء. تريفت اوره انشايدون ايش تريفتن شتات شتات شتو كذا. اوكي يعني هذا الام 16 رح نستعمله كثير. ما رح اخذ بامب. مره اخذت بامب وندمت انه يعني رح يجوا كثير عالم وهن يكونوا بعاد، مشان هيك ما رح انا احسن جيب بالبيستل ايم يعني بلاعج. كيفتنا وين صرنا؟ اوكي ليكا ليكا السيارة اول راوند عنها. كيف بلا هاي ال يلا واحد نمشي مشي ادعسي. كان صاحب السيارة مش فيها كلنا نتشبيه يا فاهم حرام نجيب لك اياها. يلا ما فينا مشان نسين كان الله حرق. يا الله طلعت ونو يا اخي ما يا اتني اخذت شوت جان. يا اخي مراد واحد يكون بدي هاي الشغلة بس بياخد شي تاني بيتوتر فيا. خلص جابوه. انتبه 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 خليك ورا السيارة. لازم اعمل حلو. لادون است امكمت. لا حرام في واحدة متابعين ما بعرف مين هو. اكتب لي يا لم تطلع علي. اوكي في هون حرام. لا حرام شلون يعني اوف اوف. خلص اكلتها وانا والله عرفان والله عرفان. سبون ان اوكي دغري على طول سبون ان. يا حبيبي مشوا السيارة مشوا لا تموتوا بس مشوا بها مشوا يعني. لادونغ است امكم. يا بق مشوا السيارة قيل سدية انا متابعني ما بعرف. اوكي كله طلع من الجيم. لا دونست ام كامفت ام كامفت. انا هد وهد يا
Okay, warte, weil er wohl Level. Noch eine Minute. شوف اسمينا. Noch 30 Sekunden. Wie, Alena? والله مزابطة, والله مزابطة. ما في حد هلا متابعني؟ اوكي, ما في مشكلة. اوكي رح نفوت هلا سولو, رح نلعب جيم. اتوقع ابراهيم عم يطلع علي انا هلا. في واحد خلاص ما هلا يعني ولا شيء. خلص شلون بتحمل لكل شيء. هو بلا لو كدي ها انا بتقطع من قوه. لازم ننزلكم جراند توريزمو, يعني كتير حلوه اللعبه. اهلا العب ايه او اي تا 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 اوه رح ننزل هولي هيتشس. يا اخي في لاما, في لاما هون في هاي المنطقة. اوه شو هذا الذهبي؟ اكيد اكيد السيف. والله عارفان يا اخي, بس ينزل مثلا, بس مو السيف يعني شرط, بس ينزل اي شغله بتنترس بكل الماب بكل تشيست. بس انا ما بدي يطلع لي سيف لا شان الله. روح روح هيا. وينو؟ في واحد هون. انا ما معي هيل. في معه اسولت. هاي غيرها بدو مش هاوسنا. اوكي. Grüße an Rehan. Weil er wollte ja mal in meinen Stream gehen. Okay, man muss ja. Okay, da ist jemand. Tschüss, hier jemand.
Rehan, guckst du gerade meinen Stream oder was? Wenn du meinen Stream guckst, dann schreib ja, damit ich ja wisse oder nicht. Ja, rein kannst du ein bisschen leise wegen mein. Ich mache gerade Stream. Okay, أنا سمعان واحد. أتوقع هو هون قدام. Was? Nein, also ich spiele auf seinen Account. Ja. Das ist richtig lieb, Rappan. Guckst du gerade meinen Stream? Guck bitte. Schreib Kommentar, schreib einen Kommentar. Egal was. Okay. Mach mal bitte Like. Das freut mich. Rein, kannst du den Mic wegziehen? Rehan. Rehan. اخذ السمك كم سمكه واحده يلا ما في مشكله الميدكيت كم ميدكيت واحده يا رفيق في سنايبر لا لا تقول راح على تشيست ريهان وي وي هاخد هلو sagst jetzt deine ganze Familie dass du jetzt an YouTube kommst ich nehm siehst du gerade meinen Stream also da stimmt schon sorry Doch, aber leise. Wo soll ich gehen? Ja, okay, aber erst ist jetzt weiter mit dem Stream. Ja, gleich. Nach dem Stream. Ja, ich habe gestern Pschüssi gemacht. Ja, heute habe ich doch gesagt. Und soll ich Pschüssi machen? Soll ich Pschüssi machen?
Okay, ich mach gleich epische Sieg. Also jetzt, in dieser Game. Wir sind kein Gegner. Oder? Okay, doch, hier ist doch kein Gegner. Wo ist er? Da? Bist du nicht am Fasten? Warum? Schule! Ja, und? Ja, wo sind noch Gegner? Ich hab Angst. Boah, wo war da? Da, oder? Ja, save. Ja, da, siehst du den? Ich gehe lieber zu, ne? Ich hab keinen Bock hier mit Schwitzer. Ich hab keinen. Egal, ich geh jetzt so noch. Boah. Ich schwitze ja voll. Nein, nicht wegen dir, weil der macht kein Bearbeiten. Ist jemand gestorben? Was? Oh, lass mich doch lan. Ist er zu Hause oder wo? Hast du gesehen, wie er Baum geschossen? Wie viele Minuten habe ich schon gestreamt? Okay. Egal, ich bin hier. Oh, voilà, ich will ihn so hops nehmen. Was? Mit was? Also mein Gesicht. Man muss Facecam haben. Ich hab keinen. Ich will die sehen. Geh schon ein Flugzeug. Ich höre ein Flugzeug. Ja, ich sehe gerade ein Flugzeug, deswegen. Ey Mann, ich bin durcheinander.
Wie? Ja, so mache ich, so mache ich. Also ich pump SMG Ska Mini und dann Heavy Sniper. Ja, kannst du Galaxy Skin? Ich guck mal mein Pickaxe. Also jetzt im Stream. Ich hab den Skin, ne? Aber, ey, ich bin durcheinander. Wo ist Skin? Wo? Ach, ich sag jetzt schon Gegner. Meinst du epischer Sieg? Ich sag nicht. Ich glaube, ich mache keine Statistik, weil hier sind zu viele Schwitzer. Hörst du mich? Boah, ich muss zur Toilette. Soll ich nehmen? Hat's mal gehabt. Ja, hab ich. Hab ich! Ja, mit Minigun kann ich ja nicht. Ich brauche noch 4 Leute. Wo denn? Was? Ich will mute. Okay, ich sehe Gegner. Oh mein Gott, nein, was macht der? Ja. Ich habe so Angst, dass ich nicht. Ich will Schild. Es wird immer schwieriger. Beruhig dich, Ahmed. Ist einfach nicht schlimm. Einfach ein Spiel. Ich hab Bini geworfen. Ja, wegen Angst. Boah, der fliegt oben, Alter. Wie schlecht ist er? Guck da. Oh mein Gott, ich hab Angst. Oh, bitte geh doch weg, Alter. Ja, kommt auch. Was? Das Gegner. Nein. Die gucken mich live Stream snipen. Ja. Guck.
Ja. Was? Nein, nicht. Ja! Okay, jetzt muss ich den Stream beenden. Und Leute, und ciao!